Unter wolkenlosem Himmel und strahlendem Sonnenschein hört man nur gelegentlich einen Tropfen ins Wasser fallen. Manchmal erscheint dann ein Regenbogen und manchmal hört mein Herz auf zu schreien. Wann auch immer das Gras beginnt zu tauen und kleine Wellen schlägt und anfängt, mir von der letzten Nacht zu berichten, schlafe ich ein und weiß, ich bin nicht allein.